die angesagteste Preisliste. Der neue Jahrgang von Casal Garcia kostet nur 3,95 Euro. Wunderbarer Wein, schön spritzig, schöne Frische, 2011er. Dann haben wir von Quinta de Avileda den Casal Garcia Rosé. Schöne Frucht, etwas nach Erdbeeren, spritzig, frisch, leicht natürlich wie immer, 10%. Dann auch zum gleichen Preis von 3,95 Gatau. Der Wein mit der Katze, wird wegen der Katze gekauft, aber auch wegen des Inhalts. Nur schlappe 9% Alkohol. Dann haben wir hier noch, der Jahrgangswechsel steht an, im Quinta de Avileda, Vigne Verde 2010. Es folgt jetzt dann der 2011er. Kostet 5,55 Euro. Hat auch nur 10,5 bis 11% Alkohol. Schöner, eleganter, distinguierter Wein. Feine Frische, passt auch zu Fisch, zu leichten Geflügelgerichten. Dann geht es weiter mit dem Jahrgangsnachfolger von unserem Quinta de Avileda. Das ist hier der Avileda 2011 als Jahrgang. Etwas teurer geworden, leider, muss sein, weil sonst können wir nicht lange weitermachen. Kostet 5,95 Euro. Hat in Prozenten beim neuen Jahrgang jetzt 11,5. Schöne Frische, etwas mehr Frucht als der Jahrgangsvorgänger. Dann geht es weiter bei Vigne Verde mit Quinta de Alixa. Ganz selten hier in Deutschland zu finden, haben wir einen Vigne Verde in Rot. Hat allerdings nur 10,5%. Schöne Frische, wiederum viel Frucht, aufbrausend, temperamentvoller Wein. Passt gut zu allen möglichen gegrillten Fleisch, wenn die Hitze richtig knallt. Kostete 5,90 Euro und jetzt nur noch 5,25 Euro als Aktionsangebot, wird aber von Dauer sein. Dann haben wir von Avileda aus dem Minho-Gebiet kein Vigne Verde in dem Sinn mehr, auch etwas kraftvoller, geht schon fast in die Richtung von Sancerre. Unser Avileda Alvarinho, reiner Alvarinho, zu 7,90 Euro. Und genauso gleiche Preis Alvarinho Lureros sind die beiden Rebsorten hier vom sehr berühmten und gefragten Folisch, der jetzt allerdings auch bald ausverkauft sein wird, kostet Euro 7,90 Euro. Das wäre jetzt der feine Überblick über unsere Vigne Verde. Der Rest in Rot folgt bald.